Joachim Ringelnatz, meine Musca Domestica. Hoch soll sie leben. Auch tief darf sie leben. Meine Stubenfliege in der Winterzeit, alle Sauberkeit darf sie schwarz verkleben. Denn was mag sie denken? Was mag sie lenken? Wenn sie scheinbar sinnlos auf dem Frühstückstisch zwischen Braten, Käse, Milch und Fisch immer unbehelligt Flugwirr flieht, aber plötzlich einen Tischtuchfleck beehrt, wo kein Mensch etwas Besonderes sieht. Ist ein Krümelchen wohl eines Totschlags wert? Mag sie meinetwegen ihre Eier legen, wann, wohin und wie viel ihr beliebt. Immer noch studiere ich am kleinsten Tiere, welche himmelhohen Rätsel es gibt. Wilhelm Busch, Zahnschmerz. Das Zahnweh, subjektiv genommen, ist ohne Zweifel unwillkommen. Doch hat's die gute Eigenschaft, dass sich dabei die Lebenskraft, die man nach außen oft verschwendet, auf einen Punkt nach innen wendet und hier energisch konzentriert. Kaum wird der erste Stich verspürt, kaum fühlt man das bekannte Bohren, das Rucken, Zucken und Rumoren und aus ist mit der Weltgeschichte. Vergessen sind die Kursberichte, die Steuern und das Einmaleins. Kurz, jede Form gewohnten Seins, die sonst real erscheint und wichtig, ist plötzlich wesenlos und nichtig. Ja, selbst die alte Liebe rostet. Man weiß nicht, was die Butter kostet.
denn einzig in der engen Höhle des Backenzahnes weilt die Seele. Und unter Toben und Gesaus reift der Entschluss, er muss heraus.